Feind! Scheiße, mein Bein! Dein Bein. Kann ich aa noch sorgen. Gold Key. Der Feind! Nein! Alarm! Der Feind! Nimm die do. Gib mal rüber. Verstehe. Eher blöd, als ich wollt. Das hab ich ja. Denkste. Ja, wo bin ich do wieder? Im Kreuzfeuer. Achtung! So, es könnte ein bissel unübersichtlich werden. Auf Dauer. Warte mal, Secret? Nein. Der Silver Key. Mehr do. So, do is verboten. Schau mal noch. Aber do drum? Was sagt dann do? So, es geht do von einem Kreuz ins nächste. Ich bin getroffen! Hat des a Key? Aa net, oder? Pass auf, ich bin abgehackt. Geht um mich. Der Feind! Nur Deppen am Werk. Mein Bein! So, das war der Schatz. Hey, du. Die brauch ich. Oh Gott, das is er. Vorsicht! Ein Blindgänger! Vor die Schnauze geworfen. Moment. Wegbomben. Jawohl. Ausgang, ja, do is er. Wo bin ich do gekommen? gar nicht nötig. Weg da. So, diese Köter blöd, dass sie voll gehen. Sonst scheißen sie voll. Die blöden da nichts vor. Die blöden da nichts vor. Achtung! Der Brunnen. Aussaffe. Hey, doch gemütlich. Freunde der Nacht, bleibt drüber. Hat noch abgekommen? Nee, der bleibt noch. Schutzstaffel. Schutzstaffel. Braucht er nimmer. Mein Leben. Dieser Depp. Schutzstaffel. Goldene Dirn. Dreimal gleich. Ja gut, kenn mich aus. Brauch grad das Gegenstück. Scheiße. Und das Gute war, ich hab den Speicher gehabt. Und der Profi, der speichert nicht. Der vergisst das gern, gell? Moment. Bitte, bitte. Aber hallo. Pass auf, die Granatennummer. Warum nicht so? Kann ein bissel ungesund sein. Scheiße, mein Bein! Dein Bein. Ja, verschwunden. Au. Ja, Big Boy, was hast du? Hat dich zerrissen. Ich bin getroffen! Freunde, hinein ins Vergnügen. Wer da? Alter, da wär's mit unten. Da is irgendwo ein bissel eng geworden. Ja. Einer von den flotten Sorten. Granate! Granate? Ihr braucht doch nicht. Was sagt jetzt? Braucht er was? Nimmer, oder? Das hat überzeugt, ganz sicher. Aha, da ist er. Das ist ein bissel länger erinnert. Gold in dir. Drei Stück und 10. Schutzstaffel. Wo spricht er durch? Der Feind voraus. Und da hinten? Brauchst du was? Noch mit dir. So, durchgepustet. Silberkey. Okay, Mann. Da drin noch nix. Moment, da ist einer drin. Mal wetten. Ach so, war der gleiche Weg. Dann da so. In die Richtung. Alter. Ich hab ihm mit der Flinte in die Schnauze geschossen. Hallöchen. Schutzstaffel. Da hinten hat die Tiere ist doch. Enten identifizieren ist mein Spezialgebiet. Da treibt jeder. Das ist ein Jammerlappen. Probleme, geht doch. Löst dein Problem. Die Schatzkammer. Lästige Kandidaten. So, der hätt mich fast ruhig gemacht. Wo muss ich denn da hin? Ich hab keinen Plan mehr. Den Goldkey hab ich auch. Weiter bin ich nicht gekommen. Dein Ende war nah, Bruder. Ich bin getroffen! Er is getroffen. Ich hab noch gar net geschossen. So, das is wieder e bissel gemütlicher. Stöckchen. Für den Köter. Und Hundsfutter für mich. What kind of voodoo shit is this? Muss mir gesagt werden. Was sagt der Diesel? Wer hat der Diesel? Mister Holt. Halt und liegen geblieben, dät ich sagen. Ja, nicht doch.